use the exam to write down the slide numbers. You can use the exam to write the slide numbers down. Do you have a pen? Yes. We have that hell crazy stack example, right? Will we reach that today? Now we have that super crazy example where we have the slide to show. Yeah. Do we reach that today? No. 55. Idea is to finish up to pages. Sure. So this is probably how we finish. I think we finish up to here. Okay. Or you think you go further? I don't know if we have time. Yes. Are you sure? I don't think we'll be able to Let's see. go that far. So until which slide will we go, roughly? Fifth. And even if we reach there, we won't be able to ask any question. This is the reason why we will not be able to finish. It's this one, right? I think it's referring to this crazy thing. Yes. That is the difficult one. Yeah, young man told me that in his computer architecture exam, he does the similar stuff, right? So as students, if you have to access these edges, what happens? You first have to check the TOD and then page frame. Yeah. If it's a TOD, has to bring something into the cache, and then it does the virtual address translation. I always wanted to have such an assignment in the exam. Basically, 10 to 20% students can get to the right page. I think probably Daniel will do that. I mean, we had this rate assignment like years ago. I mean, we had it for years now, and I think we want to keep that out because it's kind of boring. So probably he will do something in that style. Yeah, and just We are streamed anyway. If we do that, we will fail. I think we can also put a large focus on this way set. I think that's enough. I would do that because if you emphasize so much here, I think that it's probably too far. But I mean, having a page table and asking them, given this address, what is the resulting physical address, I think that's fine. Yes. But then it's better we also have some relative exercise. Not to just do that directly in the test. Or in the podcast. The Prüfungsordnung says that the exam is generally harder than the exercises. So I think having a small more step is okay. But should not be a big portion of points. Yeah. He said if you think about you lose 50% students in every term, then you can roughly like that.
then continue that, you lose more. Yeah. If it has to involve multiple steps. I think we can start. Okay, guten Tag, willkommen zu der Vorlesung Rechnerstrukturen. Wir haben noch 2 Wochen, diese Woche und nächste Woche, und danach haben wir Probeklausur. Und Genau, der Raum für die Probeklausur steht auch mittlerweile fest. Die Probeklausur ist nicht hier. Hier wird eine andere Klausur geschrieben, also geht auch besser nicht hier hin. Die Probeklausur ist in der OH 14, Raum E23, das ist der Hörsaal im Erdgeschoss, steht auch im Moodle in der Liste mit den Vorlesungsterminen alles drin. ja, gut. Und letzte Mittwoch hat Christian schon über Speicherung gesprochen. Und das Thema gehört zur Speicherarchitektur. So, wenn wir noch das Schema gucken, wenn wir vor einer von neuen Maschinen gibt es Rechnerwerk, also Prozessor, und dann Speicherarchitektur. Und danach gibt es auch externe Architektur für Input-Output und Kommunikation. Wir sollten zuerst Speicherarchitektur verstehen, sodass wir die richtige Datei, die richtigen Befehle von Speicher zugreifen, sodass wir die richtigen überarbeiten können. Okay? So, es gibt verschiedene Entwurfsziele, so wie Christian schon gesagt. Es gibt verschiedene Möglichkeiten zu optimieren, Kapazität zu vergrößern. Große Kapazität, kleine Zugriffszeiten, am besten keine Zugriffszeiten, kein Zugriff verloren. Und dann es gibt persistente Speicherung und weiter und weiter. Da hat er schon dort gesprochen. Er hatte leider einen kleinen Fehler, wie er heute zu mir erklärt gesagt. Das war wegen, es gibt schon SRAM, DRAM und Disk.
und wir sehen diese Bereich hier, so Disk. So ganz langsam, ganz billig. Und hier sehen wir die RAM. Mehr schneller als Disk, vielleicht 1000 Watt bis 10.000 Watt schneller als Disks, Platten. Und dann gibt es SRAM. Dieser Bereich, Static RAM, ist 100 Watt schneller als die RAM. Dann jetzt sehen wir diese sogenannten Non-Volatile Memory. So, Sie bekommen zurzeit SSD, so Solid State Disks. So, Solid State Disks sind zwischen DRAM und Disks. Solid State Disks sind normalerweise ein bisschen schneller als Disks. Solid State Drives, ja, SSD, sorry. Und Solid State Drives sind ein bisschen schneller als Disks, weil es NAND Flash dort gibt. So, NAND Flash, diese werden wir später noch nächste Woche weiter gucken. NAND Flash, zum Beispiel SD-Cards, USB-Sticks, diese sind Solid State Drives. Und das ist zwischen DRAM und Disks, das ist richtig. Die Kosten ist auch in diesem Bereich. Es gibt auch jetzt auch Emerging Memory, keine Ahnung, wie soll man auf Deutsch sprechen. So diese Emerging Memory auf Englisch gibt es zurzeit noch keine bestimmten Formen. Es gibt viele Möglichkeiten, es AI-RAM, AI-RAM, FE-RAM, STT-RAM, MRAM, PCM und die alles Dinge hier. So, für solche Emerging Memory oder Non-Volatile Memory, es gibt eine Eigenschaft, dass die Speicherung ist persistent und nicht volatile. Das bedeutet, wenn es keinen Strom gibt, kann man weiter die Datei dort zugreifen. Die Dateien sind noch im Speicher. Manche dauern, manche kann mehr als Stunden persistent, manche kann auch ein paar Tage dort gespeichert. Okay, dann dieser gehört zum ganz viele Möglichkeiten. So PCM zum Beispiel ist auch schneller oder ähnlich wie DRAM. Und IRAM kann man mit SRAM vergleichen. FERAM gibt es schon ein paar eingebettete Systeme mit FERAM aufs Chip schon geliefert. So, diese Dinge, es gibt letztes Jahr eine Veröffentlichung von, von Samsung mit STT-RAM, von MRAM für Neuromorphic Computing dargestellt und PCM gibt es ähnlich Optom-Ding von Intel. Vor 3 Jahren schon geliefert und AIRAM ist jetzt nur mit Prototype. Aber die Kosten kennen wir zurzeit gar nicht, weil sie sind noch nicht stabil im Markt. Okay. Aber was können wir sagen, dass wir haben zurzeit 4 verschiedene Möglichkeiten, verschiedene Speichertechnologien zu benutzen und wir sollten auch die Eigenschaften verstehen und später diese richtig zu benutzen. Gibt es Kommentare, Christian? Ja?
Ja, einmal noch zu der Erklärung der Folie. Also was man hier ganz schön sieht, diese grünen Pfeile sind halt aus so einem Konzeptpapier. Das sind mehr oder weniger theoretische Geschwindigkeiten. Und da sieht man eigentlich mal ganz schön, dass Intel Optane DC zu PCM nicht so unterschiedlich ist, aber dieser lila Pfeil halt tatsächlich gemessene Laufzeiten von dem echten System sind und dass sich da Theorie und Wirklichkeit auch so ein bisschen unterscheidet. Also diese ganzen Geschichten, wie toll und schnell NVM ist, mit ein bisschen Vorsicht zu genießen sind, wenn die Ergebnisse theoretisch sind. Ungefähr in diesem Bereich. Ja? Das sind vielleicht, wir kennen vielleicht in ein paar Jahren, nach ein paar Jahren die richtig messen. Okay, gut. Dann habe ich eine Frage. Wenn wir so gucken, ist es klausurrelevant? Wie sollen wir antworten? Wir gucken später. Natürlich ist das klausurrelevant, die Speichergeschwindigkeiten an sich, aber jetzt mit Sicherheit nicht, was genau welche Technologie ist und wie viele Nanosekunden welche Technologie braucht. So, I want to remind that we don't want to test you about any specific technology. But we could probably ask you which one is faster and for what reason. Yeah? If it's emerging, we will not ask you, but if you are not able to distinguish SRAM, DRAM, and disks, then, yeah. Okay, can you hide the percentage of answer? Okay, oops. Wenn wir jetzt zurückgucken, wenn wir mit Moore's Rod verwenden, dann es gibt, wir können Transistor jede 18 Monaten verdoppeln und für Prozessor können wir schneller machen und für Speicher machen wir mit mehr größer. Und dann, es kann sein, dass wir jetzt nach langer Zeit, der Prozessor ist jetzt schneller und schneller und der Speicher ist größer und größer, aber die Performance, die Geschwindigkeit nur langsamer verbessert. Und dann, wenn wir dort gucken, welche Problem gibt es? Wo ist das Problem? Wenn die Prozessor immer schneller werden und die Speicher aber nicht. Okay, so if you apply Moore's law, then you would notice that you can increase the capacity of your chip by a factor of 2 after a certain amount of time. So your processors are getting faster and faster over the years, but your storage system has been developed in a different direction. You can double the transistors on a chip, but then you make that to be as large as possible, so you double the capacity for a certain amount of time. But the performance increase is not as fast as the processor. Then what would be the problem in this case? Or gibt es Probleme in this? Gucken wir jetzt, was wir haben. Dann, das ist, wenn wir so gucken, dann die Prozessoren müssen immer länger auf den Speicher warten. So deswegen haben wir das Problem, das sogenannte Memory Wars Problem. Das bedeutet, wenn wir jetzt da gucken, die 2 ist fast 1000 Mal Unterschied.
Was bedeutet, jetzt ist, wenn wir die Datei vom Hauptspeicher zugreifen möchten, dann dauert es vielleicht 1000 Sekunden und dann wir arbeiten nur 1 Sekunde. Dann das ist ganz langsam. Deswegen, wir sollten etwas machen, um die Performance zwischen Speicher und Prozessor balancieren. So, große Speicher sind langsam und benötigen viel Energie, wie wir schon früher geguckt. Disks sind ganz groß, DRAM ist größer als SRAM, Disks ist langsamer als DRAM und DRAM ist auch langsamer als SRAM. Und auch mehr Energie, wenn wir dort gucken. Aber wenn wir über Anwendungsverhalten gucken, dann das sind normalerweise lokal. Das bedeutet, ist das, wenn wir ein Programm laufen und eine Schleife haben, dann haben wir im Textsegment ganz lokal ausführen. Wenn wir eine Datei von einem Array zugreifen möchten, dann machen wir normalerweise von Anfang bis Ende oder von Ende bis Anfang in eine Richtung. Ja? Normalerweise können wir diese häufigen benötigten Speicherinhalte im Lokal und kleine Speicher speichern und die selten benötigten Inhalte können wir dort in Disks oder gleich großen Speicher lassen. Und dann haben wir die Möglichkeiten, dass wir kleine Speicher für häufige Daten oder Befehle speichern und die seltenen Inhalte in großen Speichern speichern. Dann können wir die zwei Eigenschaften beide nehmen, dass wir große Kapazität haben, für seltene Inhalte dort zu lassen. Und wenn wir lokal Verhalten benutzen möchten, dann können wir die Inhalte einfach in kleine Speicher speichern. Und deswegen bekommen wir das Konzept Speicherhierarchie. Und Speicherhierarchie ist dann eine Kombination in Mitte dieser Illusion von einem großen Speicher mit kleinen Zugriffszeiten. Ja? Und was wollen wir? Das ist ganz neu. Der Konfig sind schon von lange vorher, im Jahr 1946 bei von Neumann schon geguckt. So ideally, one would desire an indefinitely large memory capacity such that any particular word would be immediately available. That is, in a time which is shorter than operation time of a fast electronic multiplier. It does not seem possible physically to achieve such a capacity. We are therefore forced to recognize the possibility of constructing a hierarchy of memories, each of which has greater capacity than the preceding, but which is less quickly accessible. Okay, dann was sehen wir hier in Speicherhierarchie ist ein Command zu verstehen. Wir haben schon früher Register gesprochen. Registers gehört zu SRAM und ist neben Prozessors. Und dann benutzen wir SRAMs auch für Cache und Translation durch Assigned Buffers. Die zwei zusammen sind auf Chip. Okay? Ganz genau neben Prozessors einbauen. Und dann haben wir die Hauptspeicher von DRAM.
So, Hauptspeicher ist größer als SRAM und langsamer als SRAM. Dann haben wir auch anderes, Harddisks, Solid State Drive und anderes Dinge hier. Wir werden in dieser Vorlesung hier ganz genau gucken. Und für die anderen Platten Cache oder Disk Caches und andere Disks werden wir ein bisschen nächsten Montag einmal gucken. Aber das gehört nicht als Fokus von dieser Vorlesung. Okay, gut. Dann, wenn wir es so verstehen, habe ich eine Frage. Sie kennen schon vielleicht Cache. So, Cache gehört zu hier. So, es ist neben Prozessor, nicht gehört zu Hauptspeicher. Welche Größe wäre für einen Desktop-Computer realistisch für Cache? 32 Byte, 128 Byte, 128 Kilobyte, 512 Kilobyte und weiter. Es ist Multiple Solutions, verschiedene Möglichkeiten. So, any idea? So when you go to the market to buy a processor, the processor says that how big the cache the processor has. How would be the typical number you see there? Any idea? Here? If someone, let's see who has a laptop on. How big is your cache on your laptop? Do you know how big your cache is? Wie viele? 32 Megabytes? Oder Kilobytes? Oder Bytes? Megabytes. 32 Megabytes ungefähr. Welcher ist das? Intel. AMD. Ah, dann. Gibt es andere Meinung? Ja? Wie viele nochmal? 12 Gigabyte. Megabytes, okay. 12 Megabyte. Okay. 12 ist eine komische Nummer. Warum ist 12 nicht 16 oder 8? Darf ich gucken? Wo ist das? Okay, gut. 12 Megabyte. Ein interessantes Konzept. Wie viele? How much? 512 Megabyte. 512 Megabyte. MacBook. Server. Okay. Gut. Okay. So. Okay, gut. Ich habe keine Ahnung, verhindert. Ist richtig. Aber Gigabytes sind unmöglich, zu groß und zu viel Energieverbrauch und zu viel Kosten. Es ist zu teuer. Für Desktops vielleicht, für Servers gibt es vielleicht, aber für Desktops oder PC, Laptops sind diese zu teuer. Es gibt zum Beispiel 12 Megabyte
Ich habe keine Ahnung, welcher Intel-Prozessor das ist. Aber es kann sein, es gibt verschiedene Stufen, so Level 1, Level 2 und Level 3. Wenn es Level 3 Cache gibt, dann kann man die Kapazität ein bisschen größer bekommen. Und wenn es nur L1 und L2, würde ich sagen, dass es in diesem Bereich Kilobyte bis ein bisschen Megabyte gibt. Ja. So, die realistischen Nummern sind 8 Megabyte, 16 Megabyte und ein paar Kilobyte. Ja. Gut, dann würden wir dort weitermachen. Hauptspeicher. So, wir haben schon Register gesprochen. Deswegen realistisch in dieser Woche sprechen wir nur meistens über Hauptspeicher und Cache und Translation Look Aside Buffer. Bevor wir die genaue Organisation von SRAM und Translation Look Aside Buffer gucken, sollten wir zuerst die Speicherverwaltung genau gucken. Wenn wir ein Programm schreiben, dann schreiben wir, welche Adresse wir springen, wird weiter die Funktion aufrufen möchten. Wenn wir diese Adresse genau gucken, benutzen wir die Adresse nur von der Adresse von das Programm. Es bedeutet, wenn ich sage, dass ich springe in diese Adresse sind normalerweise lokal von dem Programm. Okay? Aber wenn wir mehrere Programme in ein System verlaufen, dann brauchen wir auch die Adresse von verschiedenen Programmen. Deswegen sollten wir auch die zwei verschiedenen Adressen verstehen und klassifizieren. Die Adresse während das Programm ist sogenannte Prozessadresse oder virtuelle Adressen. So, diese sind die Adresse von einem Programm. Okay? Wenn wir das Programm ausführen, dann gucken wir immer die relative Adresse von diesem Programm. Dann aber wir haben einen Hauptspeicher und an diesem Hauptspeicher müssen wir verschiedene Prozesse ausführen. Dann bekommen wir auch die Mapping und die Umsetzung von virtuellen Adresse und die reale Adresse auf Speicher. So, diese Adresse, die wir auf Speicher schreiben und lesen, sind die Maschinenadresse oder reale Adresse. Diese sind die physikalische Adresse, die wird verschiedene Prozesse oder Tasks ausführen möchten. Dann brauchen wir diese Umsetzung. Dann wenn wir solche Adresse zwischen virtueller Adresse und realer Adresse umsetzen möchten, brauchen wir diese sogenannten Memory Management Unit, oder MMU. Wie funktioniert diese Memory Management Unit? So, wir haben zum Beispiel eine virtuelle Adresse bekommen und dann diese MMU umrechnet die reale Adresse und dann bekommen wir die Datei oder die Befehle von dieser Adresse, von realer Adresse, dann
bekommen wir die genau Information auf Prozessor, dann können wir auf dieser Befehl oder die Datei ausführen und zugreifen. Okay? Gibt es Fragen über die zwei? Ja, dann deswegen, wenn wir über Memory-Verwaltung gucken, brauchen wir die zwei Dinge. Virtuelle Adresse und reale Adresse. Okay? Wenn wir nur ein System haben, dann kann die reale Adresse und virtuelle Adresse einfach identisch. Das bedeutet, wir benutzen keine besondere Memory Management Unit. Wir können einfach die reale Adresse genau wie virtuelle Adresse machen. Das kann man auch direkt benutzen. Diese ist normalerweise für sehr einfache Systeme. Wenn Sie nur ein Prozess ausführen sollte und dann es gibt auch kein User Mode und Super User Mode. Dann kann man solche Adressen machen. Normalerweise brauchen wir mehrere Prozesse in unserem System. Dann müssen wir das Speicherraum mit verschiedenen Prozessen zu verteilen. Es gibt zum Beispiel solche Möglichkeit. Wir haben ein paar Programme, um diese Prüfung auszuführen mussten. Hier bekommen wir zuerst die Adressraum für Betriebssysteme, für Betriebssystem. Und dann haben wir hier zusammen 4 verschiedene Adressräume für verschiedene Prozesse. Dann kann man sagen, dass wenn wir nur 4 Prozesse haben, das ist genug. So, wir haben zusammen 2 GB Speicherraum, dann kann man einfach jeder Prozess 5 MB hier einsetzen. Dann das ist ganz einfach, wenn wir ein Programm ausführen möchten, dann die Anfangadresse ist gleich wie unsere virtuelle Adresse nur. Dann kann man einfach direkt die verschiedenen Prozesse an verschiedene Hardware speichert dort einlassen. Okay? Gut. Das kann man ganz einfach sein. Ich habe schon gesagt, das ist einfach 4 Prozesse auf 4 Tasks. Aber wenn wir mehrere Tasks haben, dann kann man auch gleich mit Disks anwenden. Das bedeutet, wir können auch zum Beispiel ein paar Prozesse gleichzeitig auf Partition 1 hier lassen. Hier in diesem Beispiel Prozesse 1 und 2. Am Prozesse 1 und 2 lassen wir einfach am Partition 1. Wenn Prozess 1 ist ausgeführt, dann Prozess 2 ist auf Disk. Wenn Prozess 2 ist ausgelaufen, dann müssen wir zuerst die Datei und Befehle von Partition 1 in Disk schreiben und dann die Datei von Prozess 2 in Partition 1 laden und dann können wir weiterführen. Okay? Das ist hier ein Beispiel mit Prozess 4 und Prozess 5. Dann muss man zuerst die Datei im Hauptspeicher laden und dann kann man weiter ausführen. Okay. Ich habe eine Frage hier. Was ist der Unterschied zwischen einem Prozess und einem Programm?
What is the difference between a process and a program? Any idea? Yes, please. Naja, ein Programm kann aus mehreren Prozessen bestehen, also zum Beispiel irgendwie so ein Chatprogramm, was halt mehrere WebSocket-Verbindungen hat, aber wohingegen aus einem Prozess nicht mehrere Programme laufen können. Also sozusagen, ein Programm kann aus mehreren Prozessen bestehen, aber ein Prozess kann nicht aus mehreren Programmen bestehen. Ja, das ist richtig. Aber was ist der Unterschied mehr? So, wenn ich zum Beispiel ein Programm auf mein Disk lasse, ist es ein Prozess? Darf ich ein Programm auf zwei Prozesse einsetzen? Ja. Wie? Indem man einfach mehrere Bereiche benutzt. Wie kann man ein Programm zweimal gleichzeitig ausführen? Indem man in zwei Prozesse austeilt. Und wie kann man in Windows oder Linux machen? How do you do that in Linux or Windows? Wenn man es einfach ausführt. Einfach ausführen? Okay, das ist richtig, by the way. Okay. Okay. Ein Prozess ist ein ausgeführtes Programm. Okay? Ein Prozess ist ein ausgeführtes Programm. Okay. So a process is a program that is executed. You can ask a program multiple times if your operating system supports that. So technically, the 8 processes here can be the same program. You can do whatever you want. Okay? If you have a program that you put to the disk, it's a program. A program is a passive name. You compile that, put that to a disk. It's there, but not executed. It's a program. When you call a program to be executed, the operating system starts a process, and it has a process ID. It has a program counter being initialized. It has a process. And when you start to run a program, it becomes a process. If you run a program 8 times, you need to have 8 copies of the context of the 8 processes. And since they are potentially in different states, you need to store what's going on there. They could be different completely. So you cannot just say, I have a program, I just need one address space. They are all different. Okay, so I know I'm wrong if you are very good in programming, but if you distinguish that, it's like that. Okay, good. Any question further? So, wir brauchen Platz, die Datei, Befehle, Programmzähler und alle Informationen auf Speicher zu schreiben. Ansonsten können wir nicht die Prozesse genau richtig ausführen. Okay. Good. Anything further? Just a funny question. What is in a TCB I store on the disk? Huh? What is in a TCB I store on the disk? No, not so serious. Okay, gut. Ja. Gut. Dann natürlich, wenn wir verschiedene Dinge, wenn wir die verschiedenen Prozesse auf Partition speichern, dann müssen wir auch gucken, ob wir die richtige Datei zugreifen können. So, es gibt dann auch diese Grenzeregister. Wenn Prozess 1 die Datei vom Prozess 4 auf Prozess 5 zugreifen möchten, dann das ist normalerweise nicht erlaubt. Die Speicherräume gehören zu verschiedenen Prozessen, dann das muss man mit
Rechnerregister begrenzen und dann kann man einfach die Grenzbereich richtig einsetzen. Natürlich, das ist nicht einfach so. Das kann man auch mit mehr Download oder verschiedene Bugs benutzen. Dann kann man auch diese Grenze springen. Okay, aber das ist, wir brauchen solche Grenzregister, sodass wir die richtige Adresse zu schützen. Dann brauchen wir diese sogenannte Memory Protection Unit, MPU, sodass wir die Datei und Befehle unterstützen. Das war einfach so, wenn wir die Größe statisch einsetzen, dann können wir verschiedene Prozesse auf ein Partition einsetzen. Ich habe schon früher ein Beispiel mit 2 GB genannt, aber wenn wir an jeder Partition dann haben 512 Megabyte. Okay? Aber wenn ein Prozess mehrere Parts braucht, müssen wir auch andere Prozesse verkleinern, dann können wir vielleicht versuchen, dass wir die Größe ein bisschen vergrößern. So jetzt zum Beispiel, wenn Partition 2, so zum Beispiel Prozess 4, mehr Platz braucht, dann kann man vielleicht Partition 2 die einfach in Partition 3 erweitern und die Datei von Partition 3 kann man einfach important einsetzen. Ja? Das scheint so einfach aus, aber das funktioniert gar nicht. Okay. Sorry, this is too complicated. I cannot explain this in German, so I will explain this part in English. The problem of this is that it doesn't work. And why doesn't it work? Because you cannot distinguish instructions. You cannot distinguish whether a word is an address or a data. If you try to put things to an extension, or you try to shift that in the direction, then when you start to shift your program with a different offset, then you need to properly shift the corresponding address. When you shift the address, you cannot shift the object. You don't know whether this word is an object, is a data, or an address. So if you want to extend in this way, your first step is to understand whether this word is an address or an integer. And since we have no idea whether that is an integer or an address, on the other hand, we don't know whether this is some data or this is some address. So we don't know what to do with that shift. It works, by the way. We did that, right? Yeah, it works if you constrain yourself. This guy did something like that. Also, we made it working without constraints in the end. Sorry, I don't know, maybe. So we talk about that next time. So we recently published a paper, but it's 64 bits, right? Not 32 bits. You need to have some boundaries to do that. No, with an MMU-based method, it's not bound. We had this virtual address pointer consistency magic with the traps and so on. So we have recently published a paper trying to break down this boundary. It works if you apply MMU, and with some features of MMU, you can do that, but it's a complicated process. Let's not talk about that. This is not for a first semester lecture, especially when we have to spend a lot of effort making this actually work in our program, in our system. And it doesn't work in general unless you do some hack on that. Is that okay? But it works. Yeah. Good. Don't do that, by the way. No. If you do that, you have to know what you are doing. Yeah. Okay. Good. So
So Evaluation. So wenn wir solche statische Partitions haben oder machen, dann gibt es sehr stark externe Fragmentierung. Es gibt speichert bereits nicht unbenutzt und man muss auch diesen Speicherbedarf von Applikationen recht genau kennen, um die Anfangadresse und auch die Größe zu weisen. Und deswegen, das ist nur ein Konzept, man benutzt das Partition gar nicht. Okay. This is only to say that you can do the static partitioning. It has never been implemented. It's a bad idea. Sorry. It's a good idea to start with, but this is an idea that you will not be able to do anything on that. Okay? So, was können wir verbessern? Wir können zum Beispiel noch einmal gucken. Wir haben verschiedene Speicher bereit für verschiedene Funktionen. Es gibt dann Text, Datei und Stack. Warum können wir nicht einfach die drei verschiedenen Segmente mit verschiedenen Funktionen benutzen? So, wir können zum Beispiel für Befehle, Text, Datei, Data und Stack einfach im Prozessadresseraum zusammenhängend mit realer Adresseraum zugeordnet. So zum Beispiel, hier haben wir zwei Prozesse, Prozess 1 und Prozess 2. Dann haben wir zusammen 6 verschiedene Segmente. So Prozess 1 sehen wir, Prozess 1 gibt es Text und dann Prozess 1 Datei und dann Stack. Dann Prozess 2 sehen wir Text, dann Datei und Stack. Okay? Wir können dann einfach die Adresseraum nicht ein bisschen dynamisch machen. So, für jedes Segment haben wir Continuous Adresse für das Segment und dann brauchen wir einfach die Anfangadresse für das Segment und dann können wir die richtige Adresse umrechnen. So, hier ist ein Beispiel. Wir haben dann virtuelle Adresse für wir haben virtuelle Adresse die Anfangadresse ist das Segment. So, es bedeutet, hier haben wir die virtuelle Adresse für Segment 1 nur, Segment 2 auch nur und weiter sind auch nur. Und wenn wir einen Befehl, so zum Beispiel von Segment 1, so die Befehle von Prozess 1 haben, dann die Anfang virtuelle Adresse ist nur, dann wenn wir den zweiten Befehl ausführen möchten, diese relevant oder virtuelle Adresse ist dann nur 8. Ja? Dann können wir die Relative Adresse berechnen und dann kann wir einfach die reale Adresse umrechnen und dann bekommen wir die physikalische Adresse vom Speicher. Okay, dann, es bedeutet, die Prozesse adressieren in jedem Segment immer auf Adresse nur und zu jedem Prozess bauen wir einfach eine Tabelle, die wir die Segment zum realen Adresse umrechnen.
So, hier ist ein Beispiel. So, Prozess 1 gibt es zusammen 3 Segmente. So, die Anfangadresse vom Befehl ist mit nur 1, nur in die reale Adresse. Die Datasegment ist mit Anfangadresse nur 520 in die reale Speicher. Und Stack ist mit nur 720 auch in reale Speicher. Und hier ist andere vom Prozess 2. Dann, wenn wir einen Speicherzugriff haben, dann gucken wir, welche Adresse, welches Segment diese Adresse gehört zu und welche reale Adresse von diesem Segment anzufangen, dann bekommen wir einfach eine Umrechnung. Natürlich, jedes Segment hat eine Länge. Wir sollten auch nicht diese Länge, große Länge zugreifen. Okay, so dieses auch sogenannte Segmentadressierung. Wir können auch mit Speicherschutz gucken. Textsegment, Text ist Befehl, so es ist normalerweise read-only. Normalerweise von unseren Veröffentlichungen sind alles möglich. Aber normalerweise Text ist read-only. Und dann Datei gibt es normalerweise auch 2 verschiedene Dateien. Konstanten sind auch read-only nach Initialisierung. Und dann die andere ist read-write. Und dann kann man einfach solche Speicherschutz benutzen. Bei Laden muss man auch keine Adresse angepasst werden. Dieser passiert einfach in Laufzeit. Wenn wir von Segmenten genau gucken, kann man auch einfach Segmenten verschieben. So, hier zum Beispiel gibt es 2 Segmente. Wenn wir ein neues Segment bekommen und muss dort in Speicherraum lassen, dann kann man auch diese 2 Segmente einfach schieben. So, gucken wir, wenn diese groß genug, dann kann man dort setzen. Kann man mit verschiedenen Strategien, zum Beispiel First Fit. First Fit bedeutet, wir suchen die Speicherraum, das zuerst groß genug. Dann, wenn wir solche Raum haben, dann kann man zuerst einfach dort setzen. Man kann auch mit Best Fit einsetzen. So, Best Fit bedeutet, dass wir suchen, dieser Bereich, dieser ist am besten. Okay. Was bedeutet am besten? Hier, das Bereich soll groß genug und das Bereich soll minimisiert werden. Das bedeutet, wenn wir zum Beispiel hier die 2 Freiräume haben, wir benutzen das am kleinsten, die groß genug ist. Okay. So, do you understand what I meant? So, the first fit, if you want to put a segment to the memory, the first fit policy selects the first one that fits. The last fit selects the last one that fits. The best fit selects the one that can accommodate the segment and has the minimal waste of memory, so takes the last one. The worst fit takes the largest one that fits. Okay? Dann, wenn es nicht genug ist, zum Beispiel hier, wenn wir ein Segment
so groß ist, dort zu lassen, aber es gibt nicht genug Platz. Damit Segmentadressierung kann man einfach die Datei schieben. Dann bekommen wir das groß genug RAM und dann kann man dort setzen. Okay? Gut. Dann, wenn wir die Adressierung einfach gucken, dann es sieht so aus. Wir haben zusammen 32 Bit. Okay? Dann setzen wir ein Part von dieser Segmentnummer. So, diese Segmentnummer, zum Beispiel, wenn wir zusammen 8 Segmente haben, dann brauchen wir 8 Bits für die 8 verschiedenen Segmenten. Und dann gibt es diese Relative Adresse, das ist auf Englisch Offset genannt. Wenn wir diese Adresse zugreifen möchten, gucken wir zuerst die Segmenttabelle. Es gibt in unserem Beispiel hier 3 verschiedene Segmente. Okay? Wir gucken, welches Segment diese Adresse gehört zu. Und dann bekommen wir die Information von dieser Segmenttabelle. Welche Information brauchen wir? Wir brauchen die reale Adresse. Und dann bekommen wir die reale Adresse. Dann können wir diese reale Adresse einfach umrechnen. Und dann können wir die vom Hauptspeicher die Datei genug zum Rechnen. Dann bekommen wir diese reale Adresse. Dann überprüfen wir, ob diese überprüft die MMU und die MPU, ob diese Adresse gültig ist. Dann, wenn es keinen Fehler gibt, dann bekommen wir die reale Adresse. Dann können wir einfach die reale Adresse weiter benutzen. Okay? Gut. Gibt es Fragen? Okay, gut. Das sieht auch ganz, ganz interessant aus, aber es ist auch selten benutzt. Okay. So, wir können auch schneller dort weitergehen. So, this seems to be a very interesting concept. There is probably not much problem with that. Wasn't that even moved in 64-bit? But it was not widely used. Has not been widely used for a long time. Okay. Was ist oft benutzt, ist das Konzept Paging. Und das ist natürlich am wichtigsten in unserer Vorlesung, auch in unserer Klausur. So, wir brauchen vielleicht einfaches Konzept und einfaches Mechanismus, dort die Speicher zu realisieren. Das Konzept Paging auf Englisch, Paging, sorry, auf Deutsch Zeitenadressierung, auf Englisch Paging ist mit einem ganz einfachen Mechanismus. Wir erteilen die reale Adresse mit gleicher Länge. Das ist gleich wie ein Buch. Okay. So, ein Buch, so verschiedene Bücher kann mit verschiedener Länge sein, aber wenn wir einfach kann verschiedene Kapitel sein, aber wenn wir einfach in Zeiten teilen,
dann jede Seite sind gleich. Okay. Es gibt, wenn wir ein Buch haben, ein paar mit A3, ein paar mit A4, dann scheint es ganz komisch aus. Ja? Gut. Das ist das Konzept, Paging. So, dann, ich habe keine Ahnung, ob ich zum ersten fragen sollte. Ja, okay, gut, next. Noch nicht. Dann, was brauchen wir? Wir haben dann diese physikalische Adresse. Diese physikalische Adresse partition wir einfach mit gleicher Größe und diese ist sogenannten Page Frames. Auf Deutsch Cachen. Und mit dieser Cachen, jede Seite hat gleiche Größe und wenn wir zum Beispiel 1 Gigabyte haben und jederzeit 1 Megabyte ist, dann haben wir zusammen 1024 Seiten. Okay? Dann, wenn wir verschiedene Prozesse haben, so zum Beispiel hier Prozess 1, es gibt zusammen, Prozess 1 braucht 4 Seiten und Prozess 2 braucht auch 4 Seiten. Dann kann man einfach die virtuelle Zeiten in reale Quotient zuordnen. Und dann bekommen wir das Konzept. So, hier, das bedeutet, Seite nur vom Prozess 1 ist Seite 1 in die reale Adresse, Seite 1 in Prozess 1 ist Seite 4, nur 1, 2, 3, 4, 5, Entschuldigung, Seite 5 in die reale Adresse, Seite 2 vom Prozess 1 ist in reale Adresse, Seite 7 und weiter. Okay. So natürlich, wenn wir zusammen hier 8 Seiten vom Prozess 1 und Prozess 2 haben, dann brauchen wir 8 verschiedene Seiten von dem Cachen. Da habe ich eine Frage. Ist diese Zuordnung von Cachen zu Zeiten während der Programmausführung veränderbar? Can we change the mapping during the execution? What happens if we change the address? What happens if we change the mapping? Sorry, so sometimes we do talk about something completely different from this lecture because what do we say that? We try to reinvent the wheels, and then at some point we realize that the wheel is... No, it will be square. It will be square. And then, so, but if you want to play something with your memory, you need to understand how it works in this setting. And then when we say that the text must be read-only, we would change that in our papers. So sometimes we just make jokes about that because we just don't care about how we teach here. But of course, it's like that you can say that 1 + 1 is 3 after knowing that 1 + 1 is 2.
We are sure that 1 plus 1 is 2, and we try to make 1 plus 1 is 3 by our definition. So we will do it right. But it's all based on your policy, definition, strategy, and at the end you somehow make things better by putting some steps there. But you need to understand the basics. Volume mixed? Why not? Volumes we saw. Who says yes? Can you somehow give us a hint? Can we change that mapping? What happens if we want to change the mapping? Or how do we change the mapping? So now the third, so page 3 of process 1 is mapped to ID 6 in the page frame. I can somehow map it to page 8 in the page frame. I just need to copy the address, so need to copy the content to that place, right? What I need to do is to make sure that the mapping, instead of mapping page 3 to page frame 6, I'm going to map that to page frame 8. As long as all my mapping has a unique page frame to map to, then I'm able to do that. So it can be arbitrary. Okay? Is it okay? Is it very important? So it's very important because without that feature, your system doesn't work. Think about that. Sorry. You probably don't have this experience. How big is your main memory? Do you know that? Your PC, how big is your main memory? 128 gigabytes. So let me start from my experience, okay? So I grew up at a stage called 286. And at that time, or 386, at that time we were fighting for a few megabytes of main memory. Okay. And then we had to write a program with a scope of 32 bits, so it can address up to 4 gigabytes. Okay, and some crazy guys would like to put a lot of stuff into their data, right? And then your memory, your physical memory is definitely smaller than your program size in some case. You have a program which is larger than your main memory. Okay, so it's getting worse and worse, right? So you are actually not able to map that to your main memory. Now let's say, okay, that's fine, but this is already the past. How about now? Let's say you have a lot of processes in your Windows or Mac OS or Linux. Let's say you have 200 processes now running, and each of them needs 1 gigabyte. Let's say too much. Let's say 100 megabytes. So if 200 multiplied with 100 megabytes, you need 20 gigabytes in the memory just to let them run without doing anything. It would not work if you cannot share, you cannot dynamically share the page tables. Yeah. What's important is that you need the mapping. You don't care whether this physical address is mapped to multiple processes because you can still put them to the hard disk. Okay? But let's assume that you don't have that. When you have multiple processes running, you have processes come and go,
you don't know how much memory you need. Sometimes you need more, sometimes you need less. So you are allowed to dynamically put that. Yeah? Just open a Chrome window nowadays. Just open a Chrome window. The RAM is full. Yes. Okay, good. So, was bedeutet yes. So, für jede virtuelle Adresse bekommen wir diese Zeitennummer und dann die Offset. Und dann für diese Zeittabelle, was brauchen wir? Zuerst diese Zeitennummer vom Prozess 1 ist Page Frame 1, Zeit 1 vom Prozess 1 ist Page 5, vom Page Frame 5 und weiter. Zu jedem Prozess gibt es dann eine Tabelle, die sogenannten Page Table, auf Deutsch Zeitentabelle. Dann können wir einfach die Adresse und berechnen. Nächste Frage. Wie groß sind Kartien und Zeiten üblich? How big is the typical size of a page frame and a page? Page frames must not be unique. Let's not confuse them. I mean, for shared libraries or something is important. What is the typical size of a page? When I say typical, it means that you can also change that to anything you want. But what would be the typical size? I think ARM even they're selling these mini pages or something. So maybe before we move on, does anyone here have already experienced to compile Linux on your own, except him and me? No? Does anyone try to hack your memory subsystem? Okay, except we do? No? So you probably don't know what we are talking. So let's see. So if every page is 4 bytes, then your management overhead is already going to kill everything. Yeah? So 4 is definitely too small. So 400 kilobytes. Then it's basically like that you have a large area of a page, and if you only need to use one word in the page, you're going to waste a lot. So 400 kilobytes, also too big, usually, because in the worst case, you will lose quite a lot. Paging. So what would be the size we could have? Let's have a look. I think now I would say 4 kilobytes. It's not the default size of Linux. Of course, you can configure that to 8 kilobytes. You can also configure it to smaller size. You can configure it to anything you want with a trade-off that you should be aware of. Okay, so. Hardware has to support that. And the hardware has to support that. And the hardware has to support that, yes. Sorry, I have to say that the hardware also has to allow you to have this size of page frame. Otherwise, you have to be in the granularity of the page frame as a minima. And then beyond that, you would have to align with the page frame size, integer multiple of that. Okay, so now, if we assume that we have 4 kilobytes in a page, that means that within the page, you can address at the most from 0
to 4 kilobytes, to 4095. With that, you need 12 bits. It's very important. Huh? When your patch size is 4 kilobytes, then every patch can host in total 4 kilobytes address. So you can index them from 0 to 495. And you need 12 bits for that. 4,000. How much did I say? 400. I'm sorry, 4,000. 4,096. So that means that you need 12 bits here. Okay? And the remaining parts of 12 bits will become the site number, the page number index you have in this address. So you have two choices. Either you index each page, or you have another virtual address mapping that you do not store all the 2 to the power 20 different pages. You store only some of them and index them in the table. So over here, we use the case that you actually store two things. First is the page number. The second is the corresponding mapping. So what is the real address? The real address is the unfound address, the initial address of starting address of the page frame plus the offset. Because you assume that you have 4 kilobytes in a page, so the size of a page is the same as the size of a page frame. When you know, after knowing the starting address of the page frame, by adding the offset to the real address of the starting address of the page frame, you get the real address of this virtual address. Okay, let me repeat this again. This is the first step to do this translation or transformation. You first have to understand that when we want to access an address, we first get only the virtual address. For this virtual address, because of our architecture, we have two parts. The first part is related to the page number. What number is this page? If we want to access that page number, we first have to go to this page table to get the starting address of the corresponding page frame. After getting the starting address of the corresponding page frame, how do we get the real address? It's very simple. You take the offset of this virtual address plus the starting address of this page frame, because the size of a virtual page is the same as the size of a page frame. So we have the same starting address. You have the one-to-one mapping within this page. So the real address of a virtual address is the starting address of the corresponding page frame plus the offset of the virtual address. Is that clear? Any question? No? So, paging or Zeiten Adressierung. Es gibt verschiedene Vorteile und natürlich auch ein Nachteil. Für Paging, man muss nicht vorab überlegen, welcher Speicherbereich man mit wie viel Größe man braucht. Dann gibt es auch keine
externe Fragmentierung. Das bedeutet, wir können die ARLET-Adresse einfach mit Zeiten benutzen. Aber natürlich, dann haben wir das Problem, dass wir nicht jede Zeiten ganz 100% belasten können. So, es gibt auch diese Möglichkeit, dass wir eine Seite haben, aber nur 4 Bytes oder 1 Byte benutzen. Ja. Das ist dann auch ein bisschen nicht ganz genau, nicht 100% die Platz benutzen, aber das ist leider dieser Nachteil mit Paging. Dies ist mit sogenannten interner Fragmentierung, auch auf Englisch internal Fragmentation. So, wir haben die zwei Dinge, Zeiten, also Segmenten, dann können wir auch diese Möglichkeiten, dass wir dazwischen zwischen zwei Segmenten ganz groß Platz nicht benutzt. Das ist externe Fragmentierung. Wenn wir mit Zeitenadressierung zu adressieren, dann haben wir das andere Problem mit interner Fragmentierung. Das bedeutet, wir haben keine Lost von externer Fragmentierung, aber leider für eine Seite gibt es auch diese Möglichkeit, dass nicht alles Platz geführt wird. Okay? So, das haben wir schon geguckt. Das ist schneller zu umrechnen. Gibt es Fragen? Wenn nein, dann es gibt auch dieses Konzept Share Libraries. Das würde ich einfach dieses Jahr springen oder nicht springen. Yeah. Okay, I think I should not skip this one. But let me explain this in English, otherwise it would take a longer time. When you want to run a program, or you want to compile a program, you have the possibility to use this so-called share library. So you have two ways to organize your share library. One is to map the, first, what is a share library? You have some programs, some basic routines that you don't want to write on your own. So for example, the GNU library C or X library. So you don't want to write the whole complete X Windows program or the complete libraries from scratch. So you will utilize some libraries that people invented earlier. You have two ways to do that. One is to link to the library statically. Another is to dynamically link to the library. If you statically link to the library, it's likely that the library's code is statically embedded into your program, so that becomes part of your program. Another way, if you do so, then your program will become extremely large because you would have to include a lot of instructions and data from the library. What has been supported in modern operating systems is this so-called dynamic library linking. So you can link to the library dynamically. So you do not actually include that library in your program, but you include the library by jumping to the address supported by the operating system. Okay? So someone writes the library, and then this share library, for example, printf or C in, C out in C and in C++, will be supported by the basic operating system, basic software. So what you do is that whoever wants to use this printf function or C in, C out function from C++ would use this standard library. What you need to do is to link to that specific address.
Okay, so now you have two tasks, two processes, process A and process B. If you would like to link to this library, in this example called X library, you can organize that in different ways. Huh? So you basically do not have to write the program yourself, but you just link the corresponding address in the virtual address for process A and process B. And then you have this, in this case, process A would call map that to page 1, and process B will map that to page 4 in its virtual page. And then they would both link to this physical address for the address of X library. Okay? It sounds very good. It just doesn't work. Why doesn't it work? Usually would have to ask this question, but due to the lack of time, I think I should not ask the question. So the reason why it doesn't work is that when we called the library also does the control flow or the address jumping or the branch instructions in the relative address. Whenever you start to do anything and start to execute, you get a physical address, and then you get the instruction back. And when you need to jump to some instruction, it jumps to the corresponding virtual address. If you map these two processes to this library with different virtual addresses, then the library doesn't jump to the right address. So it just doesn't work if you arbitrarily organize that. So when you would like to use shared libraries in this way, the solution is to put them together. So in Linux, in Windows, and also in Mac OS, if you want to use shared libraries, especially with dynamic links, then the virtual addresses linked to that shared library should be identical across the processes. Otherwise, you get the problem I just mentioned, unless your shared library does not do any instructions like jump to other virtual addresses. There's PC relative jumps. I mean, there's this position independent call. Yeah, or you don't have, or your library has has only position independent calls. Yeah? If your library has position dependent calls, then you will be linked to the same virtual address for the simplicity of management, as is actually mentioned here. Okay, so that means that in this case, although it's a good idea to do so when you have a shared library, if you would like to have a dynamic shared library, then you should somehow put the virtual address of the library across the processes identical in this regard. Okay, so with this, the last part of this addressing, you can also think of a combination of segment and page address. So you could now, instead of having only pages, you can also first have segments and then pages and then offset. So the seesaw that looks like this. You then can have the page segment number and then page number, and at the end you have the offset. And in that case, you basically translate your virtual address into the physical address in further steps. First, you look at the mapping from the virtual segment to the real to the corresponding segment for the segment tables. So you get the corresponding page table stored in each segment. And from there, you can get the real address of the page frame. And from that real address of the page frame together with the remaining bits of the offset, you get the actual address that you would like to access from here.
think we are done for today. And this is the last part where we're going to continue on Wednesday. As what I already shortly explained earlier. When you have no space in your memory, you need to get something from your hard disk. And we will need to look at that for this idea of demand paging. So keep as Frage for Adressierung. So man sollte einfach die zwei verschiedenen Adressräume gucken. Virtuelle Adresse, das ist die Adresse für ein Prozess, und die reale Adresse, die physikalische Adresse, die man mit vielen Prozessen gleichzeitig verwenden sollte. Und man muss die zwei Dinge ein bisschen gucken und die virtuelle Adresse in reale Adresse umsetzen und die zwei Dinge genau gucken, wie man die zwei Dinge verwarten sollte. Ja. Gut. Wenn es keine Fragen gibt, dann bis Mittwoch. Tschüss.